Drauf sein. Platziere Laden. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Oh, Schuss! Von wo? Von dort, glaube Nehme neue Position ein. Eine Drohne kommt. Verbündete Oben, ja, von da hinten. Er hat ihm Spotten. Oh, Ich bin blendet, ich bin blendet. Blendet. Ich bin auch blendet. Ich. Ist immer, er ist am Abhauen. Kann das sein? Eine Stunde. Da! Oh! Noch nicht fertig. Der scheiß Hund. Feindliche Hab Drohne gar keinen Plan. Da hinten, Tony Haus einer. Nehme neue Position Und der ein. Garage, bei der Aufklärung Ich muss noch Kiste holen, ich muss noch Kiste holen. Ja. Ja, klar. Also, wollen wir die Hund machen. Also Tony Husar. Einer ist Tony Haus gewesen und der andere ist dort beim Wir sind in der Sicherheitszone. Feindliche Drohne über uns. Ja, einer ist bei der Garage. Verbündete Bei der Drohne Dings. ist in der Ja, Oh. dort. Genau, dort. Weit, weit. Bro, vielleicht machen die Aufklärung fertig, wa? Die hauen ab, die hauen ab. Einer gekittet. Da oben sind Neue Position. Der ganz oben ist Shieldbreak. Ich bin nicht schön gekauft. Einer hat es noch irgendwo. Wo ist er? Irgendwo. Und dann einer, der ist noch einer geholt bis jetzt. Einer geholt, ja. Aber der andere ist noch Ich kann nochmal eine Drohne, wenn du willst. Hause. Feindliche Drohne. 40 Meter vor uns, 40 Meter vor uns, 40 Meter. Da. Ja, Das, gut. Ja, Warte. Kopfgeld. Mit dem sind Ich habe 20. keine Drohne, Handy hat Drohne. Ich kann eine, ich kann eine, ich kann eine. Oh, dort ist einer runtergesprungen. Unterwegs. Hab ein Ziel markiert. Schon gut. Den Loadout geholt. Easy, easy, easy. Zielgebiet Hätte, wenn ich den markiert. raushaue, Legt Drohne? los. Hier ist Loader 2-0. Hat Klasse genau bei der Vorderseite rausgehauen, glaube ich. Der Cluster, wo ist er? Schau, wo der ist, der Cluster! Einfach im Wasser, da hinten ist er gewesen. Fick doch das Game, Alter! Hat's eine Wolke getroffen, oder was? Ich pushe gleich zweiter Block. Ja, er ist Shieldbreak, er ist Shieldbreak. Eine Honey, Ich bin Gebüsch safe. Dann wieder Einer ist bleiben. umgegangen. eine ist. Ja, eine ist da. Was sagt er? Okay. Stopp. Ja, der ist oben ist drinnen. Bro, du musst. Ah, Ja, ich weiß. Er ist One Shot oben, One Shot. Ich glaube, am Abend. Nein, ich bin dort oben. Ich hab doch da gerade einen gesehen. Der Treppe. Dann ist der von grün, dann ist der von grün. Oben zwei. Wo oben? Auf dem Dach? Oben da, Auf dem einer ist Dach. hinten runter. Er ist da, einer. Feindkontakt. Im Plattenkiste. Und einer ist drinnen, im Dings. Einer ist draußen, einer ist drinnen. Oh. Oh, ich hätte zu der anderen Seite gegangen. Shieldbreak, andere Seite. Er hat Schrotflinte, er hat Schrotflinte. Ja, Platziere Ladungen. Hau einen. Wo kommst du jetzt? Du Hurensohn. Schade. Hau. Oh fuck. Von hinten. Von hinten. Von dem Boden aus. Ja, vom Hocker. Ah, jetzt. Verbündete Und einer bei der Bank. Ausrüstungslieferung unterwegs. Nein. Bro, wenn du den beim Hochhead downst, dann Dein wird das nicht so. Teammitglied hat den Gulag betreten. Nein. Er hat Ein noch gekickt, er ist wieder Überleben eingesprungen, glaube ich. Das Gas breitet sich aus. Darum der Gott. Hoche Hospi oder dort bei unserer Kiste? Einer kommt gerade zu dir. Ju. Ja, ich weiß, ich sehe ihn. Ja. Klasse. Ich drück wieder Loot. Ja. Der hat nichts gehabt, der hat nichts gehabt. Aber Hospital Ja, da ist einer gewesen, gell? Da vorne ist er. Feindkontakt. Er ist Shieldbreak. Klasse. Einer hat Krone geholt, Auto, Krone. Die haben die Kiste Der geholt. Shop. Ja, ist da. Truppenkontakt. Nein. Siehst du sie? Sind Ja, sie immer noch da dort im Shop? Unterwegs. Hau einer. Zielgebiet markiert. Legt los. Hier ist Loader 2-0. Alles klar. Verbündete Drohne ist in der Luft. Radarsuche Yes, wird du. gestartet. Licht aus. Gas breitet sich aus. Neue Sicherheitszone gefunden. Irgendjemand hat auf mich gesagt, ich habe nichts gesehen. Oh, Der links, wo der Toni geht. Da ist noch einer, Jungs. Unterwegs. Gerade im Shop ist er. Hab ein Ziel markiert. Ich habe einen gekauft. Kann nicht finishen. Ich habe nur einmal. Der geht nicht. Hast du ihn finished? Ich habe ihn auch noch Nein, getroffen. nein, ich habe nicht gefinisht. Oh, meinst du, hat er sehr viel? Einer ist im Haus da oben beim Kann Fenster. schon sehen. Ja, Ich der. hau Drohne raus, ist gut. Ich hau eine Drohne raus. Ja. Ja. Verbündete Drohne ist in der Okay, ist Luft. gefinisht. Radarsuche wird gestartet. Nur noch einer, oder? Da hinten hat's auch einen gekommen. Nehme neue Position Zwei, es ein. sind zwei, gell? Die müssen eben laufen, glaub. Wegpunkt markiert. Die müssen laufen. Ich weiß auch noch. Sollten wir alle. Mir zeigt eben auch unten, aber ich weiß nicht, ob es ganz unten ist oder unten, oder die Höhe. Einer ist Ich jetzt bin ganz da oben. unten. Ja. Einer. Nein, jetzt sind beide unten. Das Gas kommt. Einer ist da oben, einer ist genau da oben. Truppkontakt. Ja, schau. Fenster. Er schaut, Alle ja. in die Sicherheitszone. Wegen. Der Geschoss. Nein. So, Alter. Ich glaube, es sind beide dort. Ja, Hinter sie beide dir. dort, ich habe sie da Du, gesehen. hinter dir rechts. Also, Unten, also, oder was? rechts. Unten, ja. Einer können holen, die andere, keine Ahnung wo. Auf der Straße, auf der Straße. Ich geh mal, ich geh mal. Oh, einen. Was denn? Da ist der andere. Feindliche Drohne über uns. Oh, er springt runter. Oh, das Er ist schießt. wieder, er ist wieder, er ist Ey, hinter euch. Ich gehe in die Richtung. Wo sind sie jetzt? Jungs, wo? Ja, genau dort, ihr schießt gerade auf die, glaub, oder? Markierung der Ich hab den geschossen. Zielposition. Zwei Stück dort. Nochmal Schildbreak. So, Der andere kommt Cold da. Beide. Ich werd von hinten gesniped. Schildbreak ist er. Ich werd von da unten irgendwo gesniped, Jungs. Ja, Ja. da irgendwo. Wahrscheinlich von da ist Klasse, einer Klasse, reingelaufen. Abgegrast. Haltet die Augen offen. Ah ja, Und da einer ist oben. dort unten an dir Ziel, sieht. gleich Einer ist da. dort unten an dir sieht, Ju. Ja, warte. Der, wo ich down kann, Oh ja, ich bin tot. Ich bin tot. Er ist da oben bei mir. Ja. Vorbei. Lass ihn nicht. Du bist dran, Soldat. Zeig diesem Du hast Auch nicht. Auch keine mehr. Können wir noch holen. Er hat schon gesagt nichts. Einer kommt grad zum Shop, einer kommt grad zum Oh, Shop. ja. Zwei. Das ja. Dann da ist Einer ist einer hinten, einer ist hinten bei Blau. Einer ist hinten bei Blau, ja. Nochmal einer dort hinten, nochmal einer. Wo? Wo die Tine? K.O., drin, K.O. drin. Er ist bei mir rechts, er ist bei mir rechts. Ich werde hier beschossen. Team Weile. Das Miststück ist erledigt. Da ist jemand anderes, Alles glaub. gut, halt. Ah nein, kann nicht mehr. Gut. Einer ist abgeschossen von Train. Feindkontakt. Ja. Er ist geholt Der ist worden. Von hinten gestorben. dran. Der ist gestorben. Von hinten dran, aber. Ja. Da, Shipwreck. Ziel, gleich da. Shipwreck. Das Miststück ist erledigt. Das Gas weitet sich aus. Ja, ich kann nicht den Lupo holen, weil sonst schlagen alle Füße. Wir werden ja. Oh, wir werden noch ja. Pass auf. Ne, wir geben uns die Sniper-Munition. Hast du keine Kiste, aber? Ich geb da, Ja, da. ich kann meine Hast du Sniper genug, hast du holen. Ich genug, kann holen, ja. Ich kann holen. Ich habe, also Kiste können wir gar nicht holen eigentlich. Kiste kann man auch nicht, ich habe auch keinen Ich bin Geist. gegangen, Kiste. Ich bin auch gegangen. Keine Angst, man, dass ich das jetzt passiert, Mann. Gönnt. Nicht lang warten. Aber da hinten hat es immer noch Leute, glaub ich. Also, Ah, ja, hinten habe ich nicht down. Kann Er er ist wieder Drohne? left. Er ist One-Shot. Bro, ich hab gedacht, du hast dort hinten einen gesniped. Sag doch. Alles gut, halt durch. Ich bin da, ich hab nicht Zeit. Oder, keine Ahnung. Ja, hinten ist eine grosse Überraschung. Hast du Platte, Bro? Dort hinten. Er gerade will auf euch schiessen, ich hab sie nicht Hast du Platten? Ich hab sie nicht genommen. Gut. Gut. Das hätten sie selber, aber nur so. Also da hinten wird ein Team anzeigen. Unterwegs. Alle anderen sind ghostet. Ja, Da vorne, einer. Ich zieh los. Hanne. Klasse. Finish. Ich hab noch ihn gesehen. Vielleicht sind seine Kollegen schon übergerannt. Ja, ist ja wahrscheinlich. Nur noch 10 übrig. So. Nur zwei Teams. Dort hinten sind zwei Leute. Okay. Schick weg, da. Zwei Leute. Einer ist bei Blau drin, einer ist da, Jungs. Da noch. K.O. Ey, ich triff nicht. Das Gas Sie müssen zu uns, sie müssen zu uns, Oh! Shield Break für einen. Einer K.O. Klasse. Voll. Sie müssen zu uns, gell? Schaut links, wir müssen links schauen, Jungs. Wegen links kann's auch rausgehen. Ja. Ich bleib rechts, aber trotzdem. Ich schau links. Oh ja. So. Eine Einer ist genau da, genau da ist er. K.O. Jungs, Alter, ich sind die immer mich, Mann. Ich hab Platz mehr. Das Gas kommt. Ey, ich hab noch Platz. Ja, da. Einer rechts von der Wand. Ich zieh los. Chillbreak. Platz selbst. Kannen. Nochmal einer von der anderen Seite. Tony, gerade vor dir. Sind nicht. Ja, Zwei die sind dort hinten, zwei. Sind am Fighten. Ja. Eine Shooter. Ja, mit dir. Nochmal einer rechts, einer rechts, einer rechts. Ja, Colt. Ey, mein Gott, Alter. Klasse, Jungs. Ah, am Schluss habe ich keinen mehr mit Harrington getroffen. Klasse, Jungs. Bro, ich hab genau den Kopfschuss, der hat die nicht angekommen. Oh, Alter. Klasse, Jungs. Zone hat wieder mal gegönnt, Mann. Verdammt, Buch, jetzt ein Tequila Sauce machen. Für die. Genau. Sechs Kills habe ich nur Hospital gemacht, nachher keine mehr Kills. Wir sind wieder über 40. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshin', I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.